Heute zeigen wir, wie man an einem Geschirrspüler, einen Smeg, das Scharnier wechselt. Auf der rechten Seite habe ich das schon vor Jahren gemacht, jetzt ist die linke Seite dran. Ihr merkt dass es Geräusche macht auf der Seite oder so wie jetzt hier, dass die Klappe vorne keinen Halt mehr hat. Es ist auch kein Widerstand mehr auf der linken Seite zu spüren. Das Ersatzteil haben wir schon, Originalersatzteil von Smeg, und das werden wir jetzt tauschen. Das Wichtigste zuerst, Strom und Wasser abstellen, zumindest für den Geschirrspüler, und am besten Handschuhe tragen. Zunächst mit einem Kreuzschlitzschraubendreher den Geschirrspüler aus der eingebauten Küche entfernen. Bei mir ist das hier oben nur eine Schraube, wo einfach der Geschirrspüler an der Arbeitsplatte befestigt ist. Damit wir etwas mehr Platz haben, nehmen wir den unteren Korb heraus, ist aber nicht unbedingt notwendig. Als nächstes den Geschirrspüler raus. Jetzt gibt es einige Schrauben zu lösen. Wir brauchen nur die rechte Seite, weil wir das rechte Scharnier tauschen müssen. Dafür gibt es einmal hier oben eine Schraube. Einmal hier. Einmal hier, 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 hier unten am Blech. Und die restlichen sind vorne dran. Die zeigen wir dann, wenn die Klappe ab ist. Das sind alles Linsenschrauben. Das ist hier eine kleine Abdeckung, einfach mit einem kleinen Schraubendreher, flachen Schraubendreher heraushebeln. Dazu kommen wir später, da ist hier eine Schraube drin, womit man, das müssen wir später machen, die Federvorspannung einstellen kann, also wie leicht oder schwer die Klappe geht. Die muss natürlich dann mit der anderen Seite passen. Kommen wir später dazu. Jetzt haben wir hier Schrauben, das sind Senkkopfschrauben, die zwei, die die Seitenwand halten. Diese ebenfalls wegschrauben. Dann kann man die Seitenwand abnehmen und beiseite stellen. Da sieht man jetzt auch schon das Scharnier mit der Feder. Was genau dran defekt ist, das zeigen wir dann später, wenn wir das ausgebaut haben. Dann sieht man das besser, beziehungsweise an dem Neuteil. Was wir jetzt noch machen müssen, ist die Frontplatte abschrauben, die zur Küche gehört, sowie die Schrauben lösen, um das Scharnier abzuschrauben, später die Feder noch auszuhängen. Dazu gibt es, das ist aber küchenspezifisch, einmal eine Kreuzschlitzschraube, rechts wie links. Die hält die Platte, oben ist sie eingeklipst. Die anderen Schrauben sind dann für die Blende selber, für den Frontbereich, die müssen wir auch abschrauben. Also erst einmal die Platte von der eigentlichen Küche. Andere Seite genauso, mit einer Hand drunter fassen, dass die Platte nicht abfällt. Und aushängen. Jetzt müssen wir das Blech von unten abschrauben. Dazu diese Torx-Schrauben, 25er Torx lösen. Dazu reichen die ersten 3. Die oberen sind für die Bedieneinheit. Bei dem teilintegrierten Spüler, die können hier dranbleiben. Der ganze Wechsel des Scharniers ist wahrscheinlich ähnlich bei anderen Modellen, wie hier bei diesem Smeg. Wir blenden dann mal noch das Modell ein.
Als nächstes schrauben wir diese zwei Kreuzschlitzschrauben lose. Damit wird das eigentliche Scharnier behalten. An der rechten Seite bei dem Scharnier, was wir nicht tauschen, können diese dran bleiben. Jetzt seht ihr auch, warum es selbst beim Scharnierwechsel wichtig ist, den Strom abzustellen, weil zumindest bei dem linken Scharnier ist hier das grün-gelbe, das Erdungskabel dran. Um speziell die Stromkabel zu lösen, weil bei dem linken Scharnier braucht ihr ein Torx-Bit mit Loch. Ich weiß nicht, ob die Kamera das jetzt sieht. Das hat halt in der Mitte so eine Bohrung. Jetzt kommen wir nochmal zu der Einstellschraube, die man hier sieht. Da hatten wir vorhin von vorne diese Plastikkappe entfernt. Die dient einfach der Vorspannung der Feder. Das heißt, ich würde sie jetzt ein Stückchen zurückdrehen, damit die Feder nicht mehr ganz so arg gespannt ist. So, ihr seht, da ist ganz schön Druck drauf. Feder ist ab. Jetzt ist das Scharnier vollkommen lose. Da haben wir es. Im Vergleich dazu das Neue. Was man sieht, diese Rolle, diese Plastikrolle, die aber durchgenietet ist, die ist hier weggebrochen. Die läuft hier ziemlich straff drüber, sieht man hier die Bahn. Die hält quasi die Tür gegen. So, Einbau im Grunde das gleiche, andere Reihenfolge. Scharnier wieder mit dem Türblech befestigen. Türwaage. Als nächstes vorne wieder die Erdungsleitung befestigen. So. Nun muss die Feder wieder eingehangen werden, dazu muss sie gespannt werden. Unten einmal einhängen in den Bügel und oben an diese Halterung für die Schraube, die wir vorhin schon gesehen hatten.
Das ist ein ganz schönes Stück, das ist eines der schwierigsten Teile. Jetzt geht es in den Zusammenbau des Gehäuses. Einmal hier so ansetzen. Man muss hier oben reinrutschen. Jetzt die Seitenwand rein. Hier oben unter diese Plastik oder Leder. Unter die zwei Senkkopfschrauben. Wieder reindrehen. Und die letzte. Als letzten Schritt wieder unsere Frontblende einhängen. Eingestellt sein, ausjustiert muss sie ja noch sein, haben wir ja nicht verändert. Aufmachen, unten gegenhalten. Und die Schrauben einsetzen. Nummer 2 auf der anderen Seite. So, als letztes die Feder noch einstellen auf eine gewisse Vorspannung, so wie es auf der anderen Seite auch ist, mit rechts und links ungefähr gleich ist, damit die Tür gleichmäßig auf und zu geht. Kappe drauf, ihr seht, das hält wieder. Das war's im Grunde. Geschirrspüler wieder rein. Benötigtes Werkzeug, ein mittelgroßer Kreuzschlitzschraubendreher, einen T15 Torx. Den speziellen hatte ich vorhin schon gezeigt. T20 Torx mit Bohrung. Was immer hilft, kleiner Flachschraubendreher, das ist hier nur so ein Phasenprüfer für diese Kappe zum Raushebeln zum Beispiel. Und für die Geschichte mit der Feder habe ich einen Seitenschneider genommen, weil man da zwar nur eine kleine Fläche hat, aber irgendwie am meisten Kraft ausüben kann, der nicht so schnell wegrutscht. Und mit dem kleinen Seitenschneider kriegt man die große Feder, das Metall trotzdem nicht durchgeknipst. Alternativ geht natürlich auch eine Kombizange oder irgendeine andere, wie ihr das macht. Zweite Person bei Federeinhängen ist von Vorteil, weil der Geschirrspüler relativ leicht ist und nach oben rutscht. Der dann einfach von oben das Gewicht runterdrücken kann. So, das war's. Viel Spaß beim selber machen und tschüss.